La mise en service du tunnel de base du Chenery est la pièce finale de la nouvelle ligne ferroviaire à travers les Alpes, NLFA. La ligne de plaine reliant Altdorf à Lugano est désormais une réalité avec le tunnel de base du Chenery d'une longueur de 15,4 km. Le tunnel de base du Chenery a été remis le 31 août 2020 dans les délais prévus au CFF. Les CFF sont désormais également les propriétaires du tunnel de base du Chenery. Le plus grand projet d'infrastructure de Cablex à ce jour touche ainsi à sa fin après 5 ans et demi de travail. C'est le moment idéal pour pratiquer une rétrospective et de passer en revue les étapes les plus marquantes de Cablex. Für Cablex ist der Chenery-Basistunnel ein Strategieprojekt. Wir wollen jungen Ingenieuren die Chance bieten, dass sie sich mit dem Chenery-Basistunnel eine Referenz schaffen können. Und schlussendlich ist es wie jedem Projekt Zeit, Kosten und Qualität die treibenden Faktoren, die wir realisieren und realisieren. Cablex avait fondé un consortium avec Port dès 2012 en vue de présenter une offre. Ce consortium avait alors obtenu mandat pour le lot technique ferroviaire et coordination générale. Innerhalb dieser ARGE hat Cablex eine ganz starke Position. Einerseits haben wir die Federführung in diesem Projekt und somit auch die Gesamtprojektleitung. Wir wollen den Tunnel erlebbar machen, wir wollen uns eine Marktposition schaffen, die uns auch in Zukunft in diesem Geschäft am Leben behalten und wir wollen einen Mehrwert für unseren Kunden bieten. Les missions de Cablex dans ce projet sont très vastes. Wir bauen in diesem Tunnel ein Tunnelfunksystem, dann Stromversorgung, dann rüsten wir 2 Bahntechnikgebäude aus, wir machen die ganzen Fluchtwege, Beleuchtung vom Tunnel. Alles, was dazugehört für einen vernetzten Tunnel. Wir haben rund 350 solche Zeichnungen zu machen. Dann haben wir 650 Schaltpläne auf dem CAE zu erstellen und natürlich noch Projektplanung. À l'époque, Eric Nobel prédisait déjà: Das wird ein ganz harter Job, 1,5 Jahre in Schichten zu arbeiten, im Tunnel. Wir sind aber dafür besorgt, dass wir da ganz gut zu diesen Leuten schauen. Le gros œuvre du bâtiment technique ferroviaire de Vigana a été livré au consortium CPC le 3 septembre 2018. Le travail avait néanmoins commencé dès mars 2018 sur certaines installations dans les 2 bâtiments de technique ferroviaire à Vezia et à Vigana. Ce sont au total 700 tonnes de câbles, 300 tonnes d'appareillage électrique et 200 tonnes de transformateurs qui ont été installés, ou plus concrètement, 600 armoires électriques, 300 km de câbles moyenne tension, 360 km de câbles basse tension, 32 km de jalonnement lumineux, 670 luminaires, 62 installations à moyenne tension et 62 transformateurs, sans oublier les 730 km de câbles STFO. Ces éléments techniques n'ont toutefois pas seulement été installés dans les bâtiments de technique ferroviaire dédiés, il a également fallu équiper les galeries transversales et les niches techniques du tunnel. Wir stehen hier vor einem von diesen 48 Querschlägen, wo wir unsere ganze Technik für den Tunnel einbauen. Wir haben in allen Querschlägen diverse Schaltschränke eingebaut. Wir haben solche für die Datenkommunikation, wir haben solche für die Stromversorgung. Wir haben Mittelspannungsanlagen und wir haben Transformatoren eingebaut. Die meisten Querschläge sind gespiegelt aufgebaut. Wir installieren zusätzlich auch die ganzen Querschlagsbeleuchtungen installieren. Par ailleurs, Cablex a réalisé une imagerie numérique détaillée et animée de la galerie numéro 17. Grâce à cette installation virtuelle de test et de formation appelée TOUSA 4, le personnel des CFF peut être formé à la maintenance et à l'utilisation des installations techniques dans un environnement virtuel représentant le tunnel. Kevin Collette, Head of Digitalization chez Cablex, nous explique comment cette imagerie numérique a été créée. In einem ersten Schritt haben wir aus 2D-Plänen 3D-Modelle erstellt. Im nächsten Schritt wurden die 3D-Modelle in die VR übertragen und animiert. Zum Schluss wurden gemäß Kundenspezifikation 23 verschiedene Schulungsszenarien konfiguriert. Sobald sich der Schüler die Brille aufsetzt, befindet er sich im virtuellen Tunnel. Wie in einem Computerspiel navigiert er Level für Level durch die Schulungsfälle.
Quittons les installations à l'intérieur du tunnel et les galeries transversales pour revenir au bâtiment de technique ferroviaire. De mars 2018 à mars 2019, l'alimentation en énergie a été au cœur de nos préoccupations. Für dass die Züge später einmal durch den Tunnel fahren können, braucht es ganz viel Technik, unter anderem auch Energieversorgung. Tom Lobsiger, Head of IBS IBN, nous explique comment les installations électriques du tunnel du Chenery ont été mises en service. Wie ihr ja schon wisst, haben wir zwei Röhren, eine Ost- und eine Weströhre im Chenery-Basistunnel. Die zwei Röhren werden jeweils mit zwei Ringen an 16.000 Volt oder 16 kV, wie wir sagen, angeschlossen und einisch an 6 kV Ersatznetz. Pour la mise en route de l'alimentation électrique en 50 Hz, chaque étape de mise en service a été minutieusement planifiée et les programmes de commande correspondants ont été implémentés. Schlussendlich ist das Ganze rund etwa einen Monat gegangen, wenn nicht mehr, bis wir dann die Anlage in Betrieb haben. 2 générateurs de secours ont également été installés dans chaque bâtiment de technique ferroviaire. Was wir haben an dieser Anlage sind sehr hohe Redundanzen. Das heisst, wir reden hier von je 2 No-Break-Anlagen in den Betriebsgebäuden von 1400 kW. Les installations moyenne et basse tension ont été vérifiées par l'Inspection fédérale des installations à courant fort, ST. Pour l'assurance qualité et la tenue de registres de conformité, les travaux ont été, dès les premières phases du projet, inspectés et consignés régulièrement par le personnel de montage. Le câble radio du tunnel de base du Chenery a été installé en novembre et décembre 2018. Les installations radioélectriques ont suivi en mars-avril 2019. Une nouvelle étape essentielle du lot technique ferroviaire a ainsi été franchie. Ohne eine moderne Tunnelfunkanlage lässt sich eine Hochgeschwindigkeitsstrecke heutzutage nicht mehr betreiben. Pour s'assurer que les liaisons radio soient stables, des contrôles ont été réalisés avec un train de radiodétection et de nombreuses autres mesures. Wir befinden uns im Funkraum des SBB Funkmesswagens. Wir messen und beurteilen die in den Chenery-Basistunnel eingespeisten Funksysteme. Das sind zum einen die 3G, 4G-Signale der Public Provider, die die Connectivity zu unseren Bahnkunden bringen, sowie das GSM-R, welches für den Zugfunk sowie die Führerstandssignalisation verwendet wird. Und des Weiteren noch Signale für Polizei und Feuerwehr, welche im Notfall gebraucht werden. Le montage et la mise en service de la partie technique ferroviaire se sont achevés avec succès, avec le premier contrôle partiel du 31 août 2019. Les essais dans le tunnel de base du Chenery ont commencé le 1er mars 2020. Tom Guth, Life Cycle Manager de l'axe Gotthard, nous a expliqué à l'été 2019 ce que cela représentait pour les CFF de réceptionner un tel ouvrage. Mit der Übernahme vom Chenery-Basistunnel wird die neue Eisenbahnalpen-Transversale komplettiert werden. Wir als SBB freuen uns sehr auf diesen Moment. Jetzt kommt nach rund 13 Jahren nach dem Spatenstich noch die letzte intensive Phase, wo wir gemeinsam mit den Lieferanten zusammen werden die Anlagen auf Herz und Nieren testen, sodass man das rechtzeitig am 1. September 2020 übernehmen kann. Jetzt ist es soweit. Am 31.08.2020 haben wir den Tunnel erfolgreich der Alttransit AG übergeben. Vor 8 Jahren sind wir das erste Mal als Cablex mit dem Tunnel in Kontakt getreten. Noch weitere 8 Jahre wird es dauern, währenddem wir Garantiezeit und Service- und Wartungsleistungen erbringen für die Anlage. Es war eine schwierige Zeit, aber es war auch eine schöne Zeit da drinnen. Wir haben schlussendlich sämtliche Meilensteine erreichen. Wir haben den Tunnel in der Top-Qualität zurückübergeben. Wir haben auch jungen Ingenieuren eine Chance bieten, ein riesiges Referenzprojekt in ihrer Palmares aufzunehmen. Wir haben es geschafft, den Tunnel zu digitalisieren. Ja, wir sind glücklich, dass wir diesen Moment so weit erreicht haben. Dementsprechend möchten wir natürlich allen Beteiligten sehr gerne danken für ihr Engagement, für ihr Herzblut, für ihren Schweiß, aber auch unseren Vorgesetzten, die viel Mut bewiesen haben, uns hier entsprechend zu unterstützen und den Tunnel in einer solchen Qualität zu machen, wie wir ihn heute abgeliefert haben.